Hey, what a big boy. Boah, ich schätze, wir zwischendurch. Gibt den letzten Bossfight? Kann nicht sein. Eine Tür? Wo? Zumindest hab ich's gehört. So, der Köter des Hauses hat den Schatz bewacht. Scheiße. So, das hat mich schon wieder zerbröselt. Wobei meine Energie bei 20 Prozent geht. Die hängt im Keller. Sag mal, Nazi, das ist der Vorteil für mich. Kein was verdrungen. Scheiße, Mann, wo geht nur hin? Die goldene Tür, aha. Da kenn ich mich schon mal aus. Das heißt, ich muss da hinten rein. War das so weit? Freunde, speichern. So, meine, dauert ein bissel länger. Ist er geflogen? Schon, oder? Ja, da. 100 Prozent, jawohl. Ja, Kumpel, wart überrascht. War ich selber überrascht. Ja, da. Ich bin da. Der Identifizierer. Natürlich, höchstpersönlich. Da waren wir. 10 pounds of shit in a 5. Freunde, wie schaut's aus? Habt ihr den Kick gesehen? Brauch ich. Verboten. Höchst verboten. Der goldene Kelch. Genetisch. Bruk den Key, also. Kunststoff. Der Mann, der Vermummte. Ich glaab, der hat en Schnupfen oder so. Aber kein Key weit und breit. Der Feind! Mein Feind! Nein! Grundgütige, wo bin ich denn? Und da is er, der Key. Oh Gott, der Weg zurück. Der Gott noch, dad ich sagen. Geht aber ohne Karten, find ich, nie aus, ne? Pass auf. Da bin ich gekommen. Da muss ich hin. Im Eiltempo. Und dann lauf ich genau auf die goldene Tür zu. Zeig das. Und ich bin's. Laubräumer. Ne, so Rüpel. Oh. War der Blemmidupf. War der Horst Menge. So, die Herrschaften. Wo ist der Ausgang? Ja, jetzt aber. Bitte spendabel. Schön langsam. Mein Bein! Dein Beinchen. Hallo, Ausgang. Mein Bein, oder? Schätze finde. Warte mal, Moment, den da. Zum Scheitern verurteilt. Und da brauch ich den Silver Key. Oh Gott. Das is Wahnsinns. Den hab ich übersehen. Scheiße. Freunde, das war's, Zuhörer. Hey, die Mann, die spazieren einfach da durch. Der kann allerdings nicht weit sein. Hätt ich gesagt. Zum Glück war's nicht weit. Ja, Mann, wohin jetzt? Kein Plan mehr. Ich muss jetzt nach links. Da tu ich nicht. Das sollt auf alle Fälle wieder umkommen. Und da sind wir. Freund der Nacht. Granaten. Dieser Bengel mit den Granaten. Oben hast du doch. So, was sagt dann? Was, weit? Ich hätt ihn verdrungen. Freunde, es wird grässlich. Feinde en masse. Übertreib's nicht. Achtung! Deppen voraus! Bumm, Heilung brauch ich. Ich blied aus alle Löcher. Genau wie ihr. Scheiße. So, die Granate in die Eier. Alter, wie hurzen. Okay, die Richtung. Der heiße Bengel. Freunde, ich steh noch. So, rüber. Ihr Nazis, ich steh immer noch. Spejder moj. So, det er flot. Der Typ mit der Granate, wer war's denn? Ich hab mir das Ding genau in die Schnauze geschossen. Die kommen von rechts! So, es geht ums nackte Überleben. Oida. Da wore mer. Da bin ich dahergekommen. Ja, das ist die Frage. Wo muss ich denn hin? Do eine. Scheiße, nach unten. Lass mich durch. In den meisten Fällen gesünder. Okay, Mann, jetzt komm ich. Hör auf mit Gebrüll. Hier, da! Scheiße. Zum Glück hab ich Speicher gehabt. Ich hab den Depp net getroffen. Schuss, Schuss. Glatter Betrug. Hier, da! Es hat zerbröselt. Schutzstaffel. Ihr Nazis, habt ihr Brotzeit? Wer ist das? Bumm, Bossfight. Und ich bin fort. Und jetzt gehen wir wieder. Dieser Depp. Geh du drin? Scheiße. Der fährt do rauf. Bub, aus do. Mit de Granaten do rin. Fatface. De Mann kann e bissje dauern. Ja, ich hab mir jetzt net gedacht, dass der do laafe wud. Eigentlich. Aber bei mir is nix normal. So, speichert. Mister Fatface. Diese Plage. Schluckt der schon, oder? Oh, der Schluckspecht. Hey, der mich grad net treffe. Scheiße. Dieser Depp. Bitte do raus. Kein Ausweg mehr. Moment. Munitionsmangel. Trifft die ganz gut. Wo is die gegenhauen? Da is Sackgasse. Dr. Döse. Geht gut. Mit der geht was. Mit der Fatface. Mach auf die Tür. Freunde, der war gut. 1 Prozent grad noch. Beide mal. Was nicht der Monster gibt. Komm hier oben. Okay, Leute, wir haben's. Wir sind durch. Das heißt, das war's mit Brutal Wolfenstein. Habe die Ehre.